Short story for B1, B2 level. Welcome to Smart Learning Academy. Different components of grammar are highlighted in various colors. Die Ameise und die Taube. Eines heißen Sommertages ging eine kleine Ameise zum Fluss, um Wasser zu trinken. Doch die Strömung war so stark, dass sie hineinfiel und zu ertrinken begann. Im Hauptsatz steht der Grund. Starke Strömung. Und im Nebensatz die Folge, hineinfiel. Eine Taube, die auf einem Baum in der Nähe saß, sah die Ameise kämpfen. Sie dachte, wenn ich ihr nicht helfe, wird sie sicher sterben. Die Taube brach ein Blatt vom Baum ab und ließ es ins Wasser fallen. Die Taube brach ein Blatt vom Baum ab und ließ es ins Wasser fallen. Die Ameise stieg auf das Blatt und wurde vom Wasser ans Ufer getragen. Einige Tage später kam ein Jäger in den Wald. Er sah die Taube, die friedlich auf dem Ast saß, und legte seinen Bogen an, um sie zu fangen. Die Ameise, die in der Nähe war, ein Relativsatz beschreibt also ein Nomen genauer. Er steht direkt nach dem Nomen, auf das er sich bezieht. Er beginnt mit dem Relativpronomen die und gibt mehr Information über die Ameise. Er kannte den Mann und verstand, was passieren sollte. Sie lief schnell zu ihm und biss ihn in den Fuß. Der Jäger schrie vor Schmerz, sodass die Taube aufgeschreckt davonflog. So wurde die Taube gerettet und die Ameise war glücklich. Die Taube sagte, wenn man Gutes tut, bekommt man Gutes zurück. Und die Ameise nickte und antwortete, das Leben ist wie ein Kreis. Was du gibst, kommt zu dir zurück. Dankeschön.